Hallo? Hallo, mir sein heit unterwegs, die Ute und ich. Mir sein heit in Tirol unterwegs, im Skigebiet. Schau, die Ute ist schon am Gipfel oben da. Schau, da ist sie schon da hinten. Und hallo, grüß euch. Mir sein heit unterwegs, weil mir dann heit ein paar Interviews führen mit namhafte Leit da, Bürgermeister von, zum Beispiel der Bürgermeister von Piep. Ach so, Entschuldigung, darf man ja nicht sagen. Das ist halt so ein bissel ein heikles Thema im Moment, nicht? Und mir schauen aber trotzdem, dass mir da jetzt mal rausfinden, was da gelaufen in der Virusgeschichte Tirol. Da kann ja etwas nicht stimmen, nicht? Und die Traudi und die Ute, wie gesagt, die Ute ist schon am Berg oben, ich muss noch ein bissel, ich bin ein bissel langsamer wie die Ute, nicht? Das nutzt nix. Ich hab jetzt einmal eine Zwischenstation gemacht, um euch zu berichten, wie es ausschaut. Und wir wollten halt einfach jetzt noch den letzten Termin wahrnehmen, oben auf der Hütte, ganz einsam, mit genug Abstand, mit dem Bürgermeister von Piep. Also, Entschuldigung, ich hab's auch wieder vergessen, man darf's einfach nicht sagen, nicht? Das ist alles ein heikles Thema im Moment. Man darf nicht drüber reden. Ist wurscht, dann singen wir halt drüber, nicht? Seilbahn, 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 Seilbahn. Wir sind komplett innovativ. Wir fahren noch mit dem alten Mief. Sein Touristikvisionäre, hallo Zukunft, habe die Ehre, Zeit ist Geld, so läuft's auf der Welt. Für uns gibt's nur ein Zauberwort, das heißt Tourismus hier vor Ort. Ja, ist jedes Mittel recht für so manchen tollen Hecht, ohne uns ging's dem Landl schlecht. Der Turbolift aus Gipfelkreuz, ja, der hat seinen besonderen Reiz. Der Alosgang von Pamela, Snowboardpark mit Freestyler. Kostenpunkt von der Geschicht? Egal. Wir thinken big. Ja, oder nicht? Wir sind komplett innovativ. Wir fahren noch mit dem alten Mief. Sein Touristikvisionäre, hallo Zukunft, habe die Ehre, Zeit ist Geld, so läuft's auf der Welt. Für uns gibt's nur ein Zauberwort, das heißt Tourismus hier vor Ort. Da ist jedes Mittel recht für so manchen tollen Hecht, ohne uns ging's dem Landl schlecht. Seilbahn, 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 Seilbahn. Seilbahn, Seilbahn, Seilbahn. Oder kennst schon die Idee? Rot gefärbter Pulverschnee. Je verrückter du warst eh, umso mehr Gaudi, hey. Und erfüllt es den Zweck, sprengen wir heut an Gipfel weg. Egal. Seilbahn, Aktiengesellschafter sein der Gemeinderat, wär praktisch gar keine Frage. Wir sind komplett innovativ. Wir fahren noch mit dem alten Mief. Sein Touristikvisionäre, hallo Zukunft, habe die Ehre, Zeit ist Geld, so läuft's auf der Welt. Für uns gibt's nur ein Zauberwort, das heißt Tourismus hier vor Ort. Da ist jedes Mittel recht für so manchen tollen Hecht, und unserem Landl ging's schon schlecht. Seilbahn, Seilbahn, Seilbahn. Seilbahn, Seilbahn, Seilbahn. Wir sind komplett innovativ. Wir fahren noch mit dem alten Mief. Sein Touristikvisionäre, habt die Zukunft, habe die Ehre, Zeit ist Geld, so läuft's auf der Welt. Für uns gibt's nur ein Zauberwort, das heißt Tourismus hier vor Ort. Da ist jedes Mittel recht für so manchen tollen Hecht, ohne uns ging's dem Landl schlecht. Wir sind komplett innovativ. Wir fahren noch mit dem alten Mief. Sein Touristikvisionäre, hallo Zukunft, habe die Ehre, Zeit ist Geld, so läuft's auf der Welt. Ja, wenn ihr's meint, das Happy End. Derweil als jeder auf uns brunzt. Dann verzählst ganz schön naiv, weil der wieder richtig sieht, da hat der nächste Beef gebucht. Ja, so geht's net. Also in diesem Sinne sein mir immer noch vor Ort net auf einer kurzen Stippvisite in Tirol, um das herauszufinden, was da gelaufen ist. Haben noch einen Termin mit dem Bürgermeister aus Piep. Also, jetzt mal vergiss es, darf's net sagen, net. Behalt euch am Laufenden. Bis morgen, da sehen wir uns wieder.